Heute ist Mittwoch, der 30. März 2022. Hier gibt es einen interessanten Versuch, ob der Staubsauger unterdrückt die Flasche zusammenquetschen kann für spätere Versuche mit Hochspannung. Der Versuch ist hervorragend gelungen. Die Flasche wurde total mit dem Unterdruck vom Staubsauger zusammengequetscht. Damit kann man auch sicher weitere Hochspannungsversuche machen. Dieser Versuch war sehr erfolgreich.